Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir befinden uns in unserem, ja, schicken Hütli und wir hätten jetzt noch ein, zwei Sachen, die ich gerne würde die Folge legen. Und zwar, erstens mal wollte ich dir da zähmen. Mir ist ja gesagt worden in lieben Kommentar, dass ich den mit Karotten sollte zähmen, also wahrscheinlich mit Karotten. Für das muss ich aber zuerst mal Karotten finden. Ich glaube, ich werde dann bei den Villager denen schauen, die haben ein riesen Feld. Ob da vielleicht noch irgendwo ein paar Karotten wären, um den versuchen zu zähmen. Weil ich glaube, das wäre mega herzig, wenn wir so ein Füchsli hätten. Und nebenbei würde ich dann gerne, unbedingt eigentlich noch gern, mal unser Portal anfangen bauen. Und zwar habe ich mir da einen kleinen Plan gemacht, wenn ich das gerne hätte, aber für das brauche ich sicher mal viel Stein. Wir müssten höchstwahrscheinlich sogar noch mal ein bisschen Obsidian abarbeiten. Für das brauche ich dann noch mal eine Diamantspitzhacke. Und dann bräuchte ich, was bräuchte ich noch? Nein, eigentlich einfach nur noch den Stein da. He? Okay, wir tun das, nein, andersrum. Dann muss ich dann in dem Fall den zuerst noch bearbeiten lassen. So einen normalen Stein und danach müssen wir dann das, okay. Okay, es ergibt alles Sinn. Jetzt muss ich aber schnell schauen, dass wir noch ein bisschen Kohle zusammenbekommen. Wir haben mega wenig Kohle noch. Das heisst, wir müssen wirklich uns dann mal aufmachen, um wieder ein bisschen Sachen farmen. Dann tun wir mal die Hälfte da rein und da, komm, tun wir die mal da rein. Dann warten wir schnell, bis die bearbeitet sind und mit dem würden wir dann eigentlich unser Portal zusammen basteln. Ich schaue jetzt grad mal schnell, weil ich würde mir gerne grad noch schnell, komm, ich mach's schnell selber. Zack. Ich weiss das ja langsam auswendig, also langsam müsste ich ja das wissen. Nein, warte, die Mannspitze, die lassen wir jetzt momentan noch da oben dran. Die brauchen wir dann nachher, um nochmal ein bisschen Obsidian zu holen, weil ich glaube, wir haben ein bisschen zu wenig. Ein bisschen. So, dann würde ich noch ganz kurz schnell da überwählen. Die lassen wir einfach mal da bei uns drin. Die lassen wir einfach mal da bei uns drin. Da sollte ich ja eigentlich alles rausgenommen haben, wenn ich mich nicht täusche. Genau. Ich habe mich nur noch gefragt, ob ich noch irgendwo ein bisschen fertiggestellten Stein schon habe. Wir könnten natürlich jetzt mal noch schnell bei unseren Hühnchen vorbeischauen. So unseren alltäglichen Gebrauch. Mal alle freilaufenden Eier noch einsammeln. So, noch 16 Stück sind nicht gerade wenig. Oh. Okay, eins einziges ist rausgekommen. Das ist schon mal etwas. Und da haben wir sonst dann nochmal grad... Oh, Jägerli. Hä, wieso? Was ist denn das ein Unterschied? Ei, Ei. Wieso kann ich auch nicht zusammenlegen? Ja, dann halt nicht. Schauen wir, ob da nochmal ein paar rauskommen. Weil gross füttern wollte ich sie nicht mehr, weil langsam haben wir wirklich ziemlich viel. Und ich muss jetzt nicht unbedingt noch mehr wählen. Darum das mit den Eiern finde ich jetzt noch gerade gut. Jetzt können wir sie nämlich wirklich mal machen lassen. Und dann können wir mal schauen, wie viele Eier wir im Gesamten zusammenbekommen. Jetzt lassen wir die einfach mal da. Lassen wir die einfach mal da leben. So, nein, er ist raus! Er ist raus! Greift er gerade meine Hühnchen an? Wie ist denn der da reingekumpelt? Wo bist du? So, tut mir leid, du hast meine Hühnchen angegriffen, das kann ich gar nicht verstehen, warum. Und der Jump, den der da drüber gemacht hat, das ist ja nicht normal, wie der da drüber gekumpelt ist. Also richtig so, ich müsste ja eine richtige Schlucht rundherum machen, dass der das nicht schafft, da reinzukumpen. Oh Jägerli. Oh Jägerli. Und jetzt habe ich aus Versehen noch das Hühnchen getötet. Ja moin. So, aber dafür haben wir wieder ein paar neue. Da müssen wir in dem Fall mal darauf achten, dass wir vielleicht sogar noch eine kleine Schlucht nebendran bauen, damit da nicht einfach irgendwelche Füchse reinkumpen. Schade, ich kann eigentlich zähmen mit einem Rüebli, aber wie es aussieht, funktioniert das nicht mehr. Das heisst, wir müssen schon mal nicht mehr zu den Villager. Das bedeutet für mich, wir gehen jetzt mal ganz kurz noch schnell ein bisschen Obsidian holen. Wir haben ja da unten in unserer Mine, unten dran, wo wir gerade können schnell holen gehen. Jetzt muss ich aber gerade noch schnell überlegen, ich glaube, ich sollte noch schnell Wasser mitnehmen. Ich glaube, ich sollte noch schnell Wasser mitnehmen, bevor wir uns da jetzt runterbegeben. Ich habe nämlich dort unten auch schon ein paar Zombies gehört, jetzt hoffe ich, dass wir nicht allzu viel Stress mit denen bekommen. Aber wir werden ja gut ausgerüstet, sonst hauen wir denen schon eins auf den Zipfel und dann sollte die ganze Sache auch schon wieder erledigt sein. Also ich höre alles Monster, ah, wahrscheinlich ist das in der Höhle nebendran. Alles klar, wahrscheinlich ist das einfach in der Höhle nebendran. Dann ist das ja völlig okay, dann können wir raus da. Da muss ich aber überall noch einen Stein wegnehmen, damit wir nicht uns die ganze Zeit so mit dem Kopf anschlagen. Sonst haben wir dann irgendwann, sind wir dann plötzlich noch, checken wir nichts mehr, weil wir so verwirrt sind, weil wir die ganze Zeit den Kopf angeschlagen haben. So, dann sind wir da in unserem gemütlichen Räumchen da. Jetzt müssten wir mal schnell schauen, wenn ich da schnell rüberkomme. Werden wir wahrscheinlich dann sogar noch schnell auf Gegner treffen. Da unter uns ist es gerade. Es ist gerade wirklich unter uns. Ich behaupte, wahrscheinlich haben wir da unten noch ein paar Gegner und ich habe wahrscheinlich zu wenig Steine, um dann wieder raufzukommen. Oh, ich mache mich da schon mal parat. Warte, ich kann da ja eigentlich so machen. Jetzt sind wir unten nämlich gemütlich angekommen und rauf sollten wir dann auch irgendwie nochmal anbekommen. So, dann bauen wir jetzt da nämlich nochmal schon ein bisschen Obsidian ab, weil 10 Stück sollten eigentlich zu wenig sein. Laut dem, wie ich denke. Darum nehmen wir uns doch jetzt die Zeit und bauen dann nochmal ein, zwei Blöcke ab. Warte, ich muss näher ranstehen. Nicht, dass es dann ins Lava reingeht. Auf das habe ich gar keine Lust. Auf das habe ich gar keine Lust. So, komm. Mann. Es geht einfach ewig, so einen Stein abbauen. Nice, wir haben ihn bekommen. Wir haben ihn bekommen. So. Ich würde sagen, wir nehmen einfach mal. Wir brauchen ja, glaube sowieso für den Verzauberungstisch bräuchten wir, glaube sowieso auch Obsidian. Also ich würde sagen, wir nehmen uns jetzt wirklich die Zeit und bauen das ein bisschen davon ab. Ich glaube, lieber zu viel als zu wenig. So, dann sollten wir mal den abbauen. Jetzt haben wir ja, glaube ich, schon zwei Stück. Das heisst, mit dem dritten wären wir mal auf 13. Ich weiss nicht, wie viel wir für den Verzauberungstisch brauchen, darum nehme ich jetzt einfach mal ein bisschen mehr mit. Darum nehme ich jetzt einfach mal ein bisschen mehr mit. Ich glaube, das schadet nicht. Und nachher können wir uns dann wirklich, dann sollte der Stein langsam im Ofen fertig sein. Dann tun wir den umwandeln zu einem anderen Stein. Ich zeige euch das Ganze. Und dann bauen wir nämlich ein, ich versuche mal etwas Episches zu bekommen. So etwas bisschen Epischeres. Wo dann unser Tor durchgeht, damit wir dann nämlich langsam in die Hölle kommen. Und dann können wir nämlich in der Höhle unten sowieso dann gut Level farmen und so weiter. Und dann müssen wir mal schauen, dass wir langsam noch eine Zuckerrohrfarm machen, dass wir eine Bibliothek langsam dann machen können und so weiter. Also wir haben noch einiges vor. Wir haben noch einiges vor. Aber ich denke, jetzt machen wir einfach mal eins nach dem anderen. Und zwar bauen wir jetzt einfach mal schnell die Obsidian ab. Dann sind wir sicher schon mal auf dem besten Weg. So, dann nehmen wir noch mit. Wie viel haben wir? Wir haben jetzt nochmal 6 Stück, das heisst 16. Ich glaube, das könnte sogar dann lange für den Tisch und sonst wissen wir ja, wo wir ran müssen. Oh. Ich hätte eben drauf sollen. Ich hoffe, ich schaffe es gerade noch rauf da. Ja! Nein, das klappt so nicht. So. So. Lassen wir das mal ganz kurzzeitig so. Ich kann das ja dann immer noch umbauen. Wir wollen da sowieso dann. Warte, ich kann ja sonst schon mal. Wir wollen ja da dann sowieso durchbauen. Dann nehme ich da schon mal die Steine da und dann machen wir da nämlich nochmal wieder zu. Dass wir auf der safen Seite sind. Jetzt habe ich wieder genau einen zu wenig. Genau einen zu wenig. So. Zack und fertig. Okay, dann haben wir jetzt schon mal unser Obsidian. Das brauchen wir natürlich dann für unser Portal. Darum muss ich dann sowieso noch alles abfahren. Wir haben ja überall noch ein bisschen Eisen und Kohle und so weiter. So, dass wir noch kurz schon etwas fooden. Und nachher tue ich jetzt gerade mal unsere Diamantspitzhacke und jetzt wirklich gerade momentan einfach schnell in unsere Truhe legen, weil ich habe keine Lust, dass wir die nochmal verlieren, weil dank dieser Lavalampe da haben wir ja da tierisch auf den Keks bekommen. Was ich mir auch überlegt habe, ist, wir sind ja hier unten am Meinen. Wir könnten sogar, weil wir jetzt so zwei Stufen haben, eine würde ja lange zum Auf- und gegen runter fahren. Jetzt habe ich mir überlegt, die Lavalampe könnte man irgendwann bis ganz weit runter erweitern und dann könnte man sogar noch, wenn das von der Zugschiene her geht, das ist aber das Einzige, was ich nicht weiss, wegen diesen Kurven da rundherum, könnte man eigentlich komplett da um die Lavalampe rundherum, so wenn ich so jetzt im Kreis drehe, eigentlich bis auf Ebene 18 so der Lavalampe entlang gegen runter fahren. Das wäre noch so eine Idee, die ich gehabt hätte. Aber das machen wir dann, wenn ich dann wirklich mal angefangen habe, ein bisschen meinen, also wenn wir dann wirklich mal angefangen haben, ein bisschen mehr machen. Und statt nur, ja, ich glaube, man versteht es. So, ich würde sagen, es wird gerade Abend. Wir werden uns jetzt erstmal ein Nickerchen gönnen. Ein wunderbares Nickerchen, bis dann sollte nämlich einmal genug Stein parat sein. Und dann würde ich mal sagen, komm, lass mich schlafen. Gute Nacht. Ah, tut das gut. Oh, guten Morgen, guten Morgen. Da sind wir schon wieder. Und jetzt müssen wir gerade mal schauen, wie viele Steine wir parat haben. Ich nehme jetzt da schon mal 47 raus. Die 47 tun wir jetzt nämlich bearbeiten zu dem Stein, würde ich sagen, weil der gefällt mir nämlich. So, dann haben wir 47. Ich weiss nicht, ob das langt. Ich würde mal sagen, wir machen jetzt da einfach einmal. Nein, komm, wir machen jetzt nochmal die Hälfte von dem da und dann brauche ich nochmal ein paar Tritte. So. Das ist schon mal ein guter Anfang. Jetzt müssen wir mal schon schauen. Warte, ich tue da, glaube ich, so mal ein bisschen Stein bei beiden rein, dass wir einfach auf der safen Seite sind. Bruchstein werden wir ja später dann auch wieder genug haben. Nein. Nur die Hälfte, genau. Und die andere Hälfte würde ich gerne da rein noch tun. Dann tun wir da noch ein bisschen rein. Und da noch ein bisschen rein. Dann haben wir sicher schon mal genug. Von unserem Stein, warte, Obsidian rühre ich da noch schnell rein. Und Diamantspitzhacke tun wir jetzt auch mal noch schnell da rein. Einfach für den Notfall. Ich habe keine Lust zu sterben und dann ist alles verloren. Warte, essen könnten wir nämlich auch mal schnell da rein tun. Da haben wir sogar noch Herdöpfel, die wir dann sollten noch bröteln. Also wir sind gut dran, wir sind gut dran. Unsere Felder machen sich da auch prächtig. Also wir haben wirklich langsam sehr viel Essen. Jetzt muss ich einfach aufpassen, dass da kein Fuchs mehr drüber gümpelt. Und dann ist alles schon mal einwandfrei. So, jetzt müssen wir uns aber einen wunderguten, schönen Platz suchen. Cool wäre natürlich auch, wenn wir das Portal da oben drauf führen bauen. Nein. Das lassen wir gerade mal wieder sein, die dumme Idee. Wir brauchen sicher genug Platz. Die kann ich ja schon mal hier abnehmen mit diesen Bäumen nachher. So. Leck, wir haben viele Herdöpfel. Also geschwellte, keine Herdöpfel. Ich wollte mir einen wunderschönen Platz suchen. Die Frage ist, wie wir da weiterbauen und wo es nicht so mega in den Weg kommt. Wir könnten natürlich jetzt das Portal da hinten dran bauen. Oder wir probieren jetzt mal ausnahmsweise auf dieser Seite bauen. Jetzt müssen wir uns wirklich einfach einen guten Platz suchen, wo wir das machen wollen. Auf dem Wasser drauf könnten wir natürlich auch bauen. Wir könnten jetzt da sogar auf dem Wasser drauf bauen, das wäre vielleicht auch noch cool, aber komm, wir suchen uns jetzt da mal einen hübschen Platz. Wir suchen uns da einen hübschen Platz. Ich bin sogar schon am Überlegen, ob wir da wieder Erde abbuddeln. Ich glaube, um das kommen wir einfach nicht um, weil da halt alles ein bisschen uneben ist. Aber da hinten haben wir halt alle meine Bäume und so. Wir brauchen ein schönes Plätzchen. Wenn wir es da drauf bauen, hinter den Bäumen. Oder wenn wir lieber gegen da vorne gehen. Das Problem ist, ich wollte ja eigentlich noch weitere Farmen bauen. Also das haben wir ja, das ist unser Hühnli-Färmli. Und dann würde ich eigentlich gerne sowieso nebendran die anderen Farmen bauen. Darum wollte ich jetzt nicht unbedingt da rein bauen, oder? Dass wir zum Beispiel sagen, hey, da bauen wir dann alles um und dann kommt da noch eine Kuhfarm hin. Da tun wir alles noch zu einer Schafdings machen. Da hinten, wenn wir dann noch Säule. Dann ist halt eben die Frage, wo ich genau jetzt das Portal soll anstellen, weil es wird halt schon ein bisschen grösser, das, was ich vorhabe. Also so, wie ich mir das etwa vorstelle. Darum bin ich mir jetzt einfach am Überlegen, dass wir den Teil da in Ruhe lassen. Dass das dann unsere Straße wird, eben mit den Minen, mit den Farmen und dann irgendwie wirklich mehr gegen hinten dran. Ah, die wachsen schon. Cool. Cool. Dass wir es irgendwie trotzdem da gegen hinten dran bauen. Das ist jetzt wirklich eine gute Frage. Aber das heisst, wir müssten wirklich nochmal gut schaufeln. Einfach so daneben dran wäre aber nicht cool. Aber da hätten wir dann auch einiges zu tun, wenn wir das jetzt würden wollen so machen. Dann würde ich aber behaupten, würde das da cool aussehen, wenn ich mir das so vorstelle? Das ist jetzt eben die gute Frage, oder? Das ist jetzt die gute Frage dran. Ich glaube, das könnte wirklich noch cool aussehen, wenn wir es da machen, besonders mit den Stegen nebendran. Aber die Frage ist, ob ich dann da wirklich alles Erden runterbnehme. Bis da runter. Oder ob ich eine Ebene lasse. Komm, wir nehmen da mal. Wir fangen einfach mal an. Da hinten haben wir halt noch Wasser, das müssten wir dann alles zumachen. Aber ich denke, das könnte noch cool aussehen da. Besonders eben wegen dem Weg zu den Villager. Dass wir da das Portal anstellen. Die Frage ist jetzt einfach, ob ich Erde wegnehme da unten, also dass wir wirklich eins Ebene machen, oder ob wir wirklich sogar ein bisschen gegen oben würden gehen. Dass ich jetzt sage, hey, ich tue jetzt zum Beispiel ab da nehmen wir alle Erde mal weg. Und schauen, dass wir eine schöne Fläche bekommen. Dann tun wir das Wasser zum Beispiel noch zumachen. Dann probieren wir es mal. Ich mache das jetzt einfach einmal, dann schauen wir mal, wie die Fläche aussieht. Ob wir genug Platz haben, ob das könnte genug gut aussehen. Dann tun wir da sicher mal das komplette Wasser eigentlich zumachen. Dann tun wir da unser kleines Seeli, da, unseren kleinen Bach, tun wir da schnell wegtun. Die Schaufel macht auch nicht mehr, schon langsam nicht mehr gut mit. Vielleicht wäre es sogar eine Überlegung wert, ob wir die Diamantschaufel machen. Zwar einfach aus dem Grund, dass es ein bisschen schneller geht, aber gleichzeitig geht sie auch nicht so schnell kaputt und wir würden ziemlich schneller vorankommen. Was wahrscheinlich noch ziemlich praktisch wäre. So. Zack, zack. Dann schauen wir uns das Ganze mal nochmal schnell dann an. So. Könnte eigentlich noch gut kommen. Wenn ich jetzt hier den See noch zumache, könnte das wirklich noch gut kommen. Dann haben wir da halt noch so eine Ebene, wo wir drauf müssten. Da können wir dann alles Gras da noch schnell wegnehmen. Dass dann das nicht so verwidert aussieht. Aber dann sollte das eigentlich gut kommen. Ich glaube, das wächst ja nicht automatisch wieder nach, das Gras, das ich jetzt hier weghaue. Ich hoffe es jetzt mal nicht. Wir machen jetzt da einfach einmal. So. Weil es darf ja auch ein bisschen anständig aussehen da. Ne? So. Und dann nehmen wir alles einmal schnell weg. So. Und dann müssten wir jetzt eigentlich den See zumachen. Die Frage ist aber, das Einzige, was ich mich frage, ist, gefällt mir das, dass wir so müssen gegen rauflaufen und es dann da oben drauf steht? Oder sage ich jetzt sogar, hey, wir nehmen noch eine Ebene weg und bauen dann einfach das Wasser zu? Das ist jetzt die Frage, die ich mir ein bisschen stelle. Aber ich glaube, ich nehme wirklich sogar noch eine Ebene weg und eine lassen wir. Ich probiere es mal. Ich kann es nachher noch mal immer noch anschauen. Aber ich glaube, eine Ebene nehme ich jetzt da mal noch weg. Eine Ebene nehme ich noch weg. Wahrscheinlich müssen wir dann sowieso aber schnell noch eine Schaufel machen. Überlegung, wer Diamant schaufeln, weil wir haben ja eigentlich genug Diamanten. Gerade momentan vorübergehend. Und dann wären wir nämlich auch mal ein bisschen werkzeugtechnisch gut ausgerüstet mit einer Diamantschaufel. So. Also mein Projekt wird ein bisschen grösser, so wie ich es in meinem Kopf drin habe. Ich hoffe, es würde dann auch gut aussehen. Darum brauchen wir da sicher mal genug Platz. Eben, weitere Schaufeln habe ich nicht. Okay. Jetzt kann ich ja sicher schon mal jetzt schon etwas sagen, so... Ja, ich würde eben da durchkommen und dann würde es da drauf stehen. Komm, wir machen einfach mal schon Schaufeln. Ich muss mir das jetzt mal in meinem Kopf durchgehen lassen, ob das würde etwa gut aussehen oder ob wir wirklich einfach schnell alles abnehmen. Und ich glaube, ich mache mir jetzt wirklich sogar noch schnell... Ich mache mir jetzt wirklich sogar schnell eine Diamantschaufel, dass wir wirklich schnell vorankommen. Zack, zack. So. Mit der sollten wir nämlich richtig zügig vorankommen. Da muss ich mir nämlich auch nicht die ganze Zeit so einen Kopf drum machen. Das würde gut aussehen, sondern wir machen einfach zack, zack, zack. Ja, es geht minimal schnell, also viel schneller geht es sogar nicht. Ich kann mir das ein bisschen schneller vor... Ah doch, ja doch. Es geht schon ein bisschen schneller. Ja doch, einiges sogar. So, dann müssen wir den ganzen Berg da mal wegschuffeln. Das ist halt der Nachteil an dieser Lage, die wir hier gewählt haben, dass halt alles ein bisschen uneben ist. Wären wir jetzt mehr in die Richtung gegangen, hätten wir mehr alles eben gehabt. Aber mir ist ja eigentlich darum gegangen, dass ich in der Nähe von der Villager würde leben, wo ja keiner mehr rum ist. Müssen wir dann wirklich unbedingt schauen, dass wir ein paar noch auffinden. So, wir nehmen da jetzt einfach mal den Teil da noch weg. Das Wasser müssten wir sowieso dann zumachen mit unserer Erde. Wenn wir es jetzt würden so lassen. Jetzt schauen wir uns das mal von da unten an, weil das Wichtigste ist natürlich, dass es einfach auch von da unten aus eigentlich so würde gut aussehen. Ich gehe davon aus, es könnte gut aussehen, aber ich bin unsicher, ob es besser aussieht, wenn wir es einfach wirklich gerade am Boden zumachen. Das ist die einzige Unsicherheit, die ich jetzt gerade momentan noch schnell habe. Und die Erde sammeln wir noch ein, wenn wir sie nicht könnten, wenn wir sie nicht brauchen, weil wir schon recht viel haben. Oder weil wir würden ja da haben wir unsere Stege. Jetzt würde da drauf würde jetzt eigentlich das drauf stehen. Ich glaube, es würde besser aussehen, wenn wir es wirklich nochmal eins runternehmen. Gut, das heisst aber, ich muss jetzt sicher mal zuerst das Wasser zumachen. Dann machen wir das jetzt einfach mal. So. Warte, ich glaube, von oben geht das besser, wenn ich das einfach so von oben zumache. Anstatt wenn ich da die ganze Zeit so unten drinnen stehe. So, ich glaube, weil das Wasser sollte auch verschwinden, wenn ich jetzt da einfach alles zubaue. Ich meine, wir haben da nebendran nochmal einen See, wenn wir jetzt Wasser bräuchten, wäre ja völlig unnötig, wenn wir jetzt den See würden behalten, oder? So. Dann tun wir da jetzt wirklich schön alles gut ausfüllen. Wir haben sicher noch mehr Erde, natürlich. So, ich glaube, so sollten wir eigentlich das Wasser komplett weg haben. Kann sein, dass wir jetzt noch ein, zwei Stellen haben, aber die können wir ja sonst zumachen, wenn wir dort schaufeln. Dann würde ich sagen, dann schaufeln wir uns jetzt wirklich nochmal einen grösseren Teil da ab. Ich bin mir aber wirklich am Überlegen, weil es wäre, glaube ich, es könnte cool aussehen, wenn wir es jetzt da oben drauf stellen. Klar, aber dann wäre halt nicht immer alles Ebene, also auf einer Ebene. Das ist wirklich eine gute Frage. Ich baue jetzt da sicher mal noch einen Teil ab. Es wird zwar ein bisschen dunkler, weil wir da auch alle unsere Fackeln wegnehmen. Das abbauen, aber das ist ja eigentlich auch völlig in Ordnung. So. So, dann haben wir jetzt wirklich mal eine gute, gemütliche Fläche. Und zack. Jetzt haben wir da mal eine gute, gemütliche Fläche. Würde es da drauf gut aussehen? Das ist so eine gute Frage. Ich muss mir das irgendwie bildlich vorstellen. Also wir würden jetzt eigentlich von dem Haus da rauskommen und da drauf würde unser Portal stehen. So wie ich es würde bauen. Muss wir wollen da einfach noch ein bisschen da noch wegnehmen da. Dass das so einigermaßen gerade aussieht. Wir würden natürlich dann auch eine Stege machen, die da gegen geht. Aber die Frage ist, nein komm, weißt du was? Wir machen es eben. Wir machen es eben. Und sieht das auch mit den Bäumen noch gut aus. Wir machen es eben. Ich habe mich jetzt entschieden. So. Dann müssen wir sowieso noch schauen, wie wir das Feuerzeug machen. Aber ich glaube, wir hätten sogar die Materialien dazu, dass wir gut ein Feuerzeug machen können. Muss ich dann nachher noch schnell nochmal nachgüchseln, wie man das genau herstellt, dass man dann eins machen kann. Aber ich glaube, das muss man irgendwie Eisen und Schwarzpulver oder irgendetwas in die Richtung haben. Und wir haben ja wirklich eigentlich von dem Monster schon einiges gefarmt. Daher würde ich sagen, sollte das eigentlich schon gut kommen. So, dann bauen wir da mal alles ab. Und ich glaube, nein, das kommt besser, wenn ich alles abbaue. Das kommt besser, wenn ich alles abbaue. Dann machen wir doch das. So, oh, es ist Nacht, hä? Gut, Gott sei Dank sind bis jetzt noch kein Monster gespawnt. Ich sage jetzt, solange kein Monster spawnt, machen wir jetzt mal noch schon weiter. Wenn wir schon so gut dran sind. So, ne? Ja, viel fehlt nicht mehr. Also wir haben fast den grössten Teil jetzt schon mal abgehoben. Und ich denke, es sollte dann besser aussehen, was ich vorhabe. Wenn wir dann fertig sind, dann können wir auch in die Kommentare schreiben, ob ich es trotzdem draufbauen soll. Aber wie ich es genau bauen will, ist alles schwierig zu erklären. Ich glaube, ich muss einfach mal bauen, um euch zu zeigen, wie ich mir das circa vorgestellt habe. Weil eben, ich habe gesagt, ich will nicht einfach irgendein Portal in Brandung stellen, sondern ich will wirklich eigentlich, blöd gesagt, schon ein bisschen etwas drum herum bauen, dass es einigermaßen gut aussieht. So. Ja, da kommen wir richtig zügig vorwärts. Ich bin gerade froh, dass wir die Diamantschaufel gemacht haben. Und ich glaube, der eine Diamant, der hat mich jetzt wirklich nicht gereut. Wir müssen wirklich sogar noch weiter hinterher. Also ich sage, wir müssen bis da sicher mal alles noch abbauen. Das machen wir jetzt mal noch ganz kurz. Dann würde ich sagen, dann tun wir uns beim nächsten Mal wirklich komplett um den Bau kümmern. So. Ja, jetzt höre ich langsam einen Zombie. Komm, es ist nur einer, dann töten wir den schnell. Moin, okay. So. Weil der Berg will jetzt unbedingt noch abschaufeln. Dass wir das einfach erledigt haben. Oh, wieso bin ich jetzt so draufgekumpelt? Ja, lecco mio. So, dann tun wir da mal schön gemütlich weitermachen. So, haben wir es fast, haben wir es fast. Die Frage ist jetzt, wie weit hinter dass ich etwa gehen will. Aber cool wäre, wenn wir wirklich gerade bis in die Kante gehen, weil ich sehe jetzt wahrscheinlich auch noch ein bisschen. Komm, dann nehmen wir die Ebene da jetzt einmal noch schon weg. Und dann schauen wir mal, aber ich glaube, dann sollte das eigentlich so weit lang und dann sieht es da auch noch ein bisschen naturhaft aus. So. In die Reihe noch kurz. Moin. Perfekt. Dann würde ich jetzt mal sagen, wir haben jetzt mal unsere Fläche und darauf bauen wir es. Darauf bauen wir unser episches Netherportal. Netherportal. Und wie wir das genau machen, würde ich jetzt mal sagen, wir haben jetzt schon mal genug Material vorbereitet, dass wir nicht... Nein, was habe ich da gemacht? So, besser. Wir haben mal unser... Ich drücke es immer auf die Tür, obwohl ich vergesse immer, dass die automatisch sind. Das ist verdammt mühsam. Wir haben jetzt hier auch noch auf Stein schon vorbereitet, wenn wir zu wenig hätten. Also ich würde mal sagen, wir sind gut dran. Das Einzige, was wir noch müssten machen, ist dann ein Feuerzeug und unser Obsidian mitnehmen. Also jetzt habe ich einen Teil Obsidian da drin, ein Teil ist ja dann oben drin. Komm grad zu. Jawohl, okay. Dann würde ich jetzt sagen, wir gönnen uns zuerst mal noch ein kurzes Nickerchen. Gute Nacht. Voilà. Nächster Tag. Weiter geht's. Aber das alles, wie wir das bauen, ja, das kommt geil so. Das kommt geil so. Vielleicht nehme ich dann sogar noch eine Linie mehr weg. Ich muss mal schauen, vom Platz her, wie es dann etwa aussieht, aber dann können wir immer noch ein bisschen umplatzieren, würde ich sagen. Aber wie wir das machen oder was genau, wie das wird aussehen, das machen wir in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Minecraft mit dem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten, wenn es euch gefallen hat. Lasst ein Abo und ein Like da. Bis in der nächsten Folge und ciao.